Mythos 5. Schnarchen ist ein Zeichen für tiefen Schlaf. Das hört man oft. Der schläft so tief, der schnarcht schön. Aber das Gegenteil ist der Fall. Schnarchen ist erstmal nur ein Zeichen dafür, dass die Luft nicht ungestört fließt und dies Rachen- oder Gaumengewebe in Vibration bringt. Während einfaches Schnarchen den Schlaf nicht zwangsläufig stört, verhindert es bei einer Schlafapnoe mit Atemaussetzern sogar die wichtigen Tiefschlafphasen. Der Körper wird nämlich durch die Atemaussetzer immer wieder aufgeweckt. Kurz gesagt, Schnarchen ist kein Zeichen für tiefen Schlaf. Echter, erholsamer Schlaf ist still.